allein und endlich weg von allem. Den ganzen Tag fliege ich im Schwarm. Endlich raus aus dem Verkehr, raus aus dem Beziehungshaber. Diese Ruhe brauch ich sehr. Endlich raus aus dem Geschwader, raus aus dem Verkehr, aus dem Beziehungshaber. Diese Ruhe brauch ich sehr. Mit zwei Flügeln. Ein braunes Blatt, das lebt. Verzeihung, was tun Sie hier an diesem Ort? Was ist? Wo bin ich? Wo sind wir hier? Na wo? Im Wald, im wilden Wald. Ah, mein Nacken. Mein Schädel. Kein Wunder. Noch dazu, wenn man so steif daliegt wie ein verwelktes Blatt. Sie sind mir ein Chamäleon. Ja. Allerdings, was bin ich für ein Chamäleon? Nein, bitte, lassen Sie Ihre Zunge drin, Herr... Camillo, sag Camillo zu mir. Camillo, das Chamäleon. Sehr originell. Ich bin Herr Mücke. Herr Mücke? Die Mücke? Sehr individuell. Ich wollte eigentlich allein sein. Ich auch. Und jetzt das...
Soll ich mich wieder in ein Blatt verwandeln? Oder ein Stück Holz? Nein, danke! Ich bin schließlich ein Chamäleon und es spielt keine Rolle, ob ich da bin oder nicht. Na na, so war das aber nicht gemeint. Wenn man mit dem Hintergrund verschmilzt wie ich, wird man gar nicht wahrgenommen. Kennst du dieses Gefühl? Nein, im Gegenteil. Mich nimmt man ziemlich wahr. Ja, klar. Nervensägen fallen immer auf. Und Blutsauger erst recht. Wenn auch nicht rechtzeitig. Und Blutsaugen bei uns nur die Weibchen. Bei uns nur die Weibchen. Ach, lass mich damit in Ruhe. Oh la la la, Don Camillo, nicht Tranquillo. Hat Problemo von Promillo? Oder war es gar ein Mädel? Und brummt dir drum der Schädel? Du kapierst einfach nichts. Zu Hause Krach gehabt. Was ist zu Hause? Ach so. Na gut, verstehe. Du bist schlecht drauf, weil deine Eltern... Eltern sind voll peinlich. Und Freunde, hast du keine Freunde, keinen Schwarz? Du bist... ein Einzelgänger. Hau ab, du störst mich! Das kann jeder sagen. Das sag ich ja. Das ist das Gesetz des Schwarms. Zuerst mach diese schlimme Farbe weg. Braun wie ein faules Blatt, das ist ekelig. Du weißt, was alles braun ist. Ja. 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 Karamell. Ja. Ja! Karamell! Ein Karamäleon! Sieh mich an! Ich trage Schwarz, Schwarz ist feurig und elegant. Vor Schwarz hat man Respekt. Schwarz macht schlank, Schwarz musst du tragen,
Weia, hörst du ihre Sehnsucht, Camillo? Schwarzer Bursche führt von Tante, die bald dein Herz gewinnt. Mach nicht halbes, geh aufs Ganze, wenn die Charas Melodie erklingt. Pack und küss dein heißes Weibchen, greif in die Seite, dass es klingt. Drin, sie leckt dein Zuckerteubchen, schöne, bis das Herz erspringt. Ich habe nur vier und ich acht. Nimm dich in Acht. Jetzt bin ich hungrig. Greif in die Seiten, dass es klingt. Greif in die Seiten, dass es klingt. Greif in die Saiten, dass es klingt. Schade um ihr schönes Netz. Mademoiselle Spinne! Was passt dir nicht an meinem Netz? Dass es jetzt nicht so schön gespannt ist wie zuvor. Als es gespannt war, sah es aus wie eine Harfe. Wie die Saiten einer Harfe. Das klingt gewiss recht schön, wenn du achtbeinig darauf spielst. Und wie? Wer sonst kann mit acht Beinen Harfe spielen? Nur ich. Doch müssen die Fäden gespannt sein. Dann spiel was vor. Du möchtest wirklich, dass ich spiele? Ja. Ich habe aber Hunger. Zuerst kommt das Fressen, dann die Musik. Okay. Nein, lass deine Zunge drin. Greif in die Saiten, dass es klingt. Greif in die Saiten, dass es klingt. Nun gut, dann lasse ich Frau Mücke frei und werde für dich spielen. Aber nur für dich.
mit einer Geige das Fleisch mir aus der Brust. Ich will ein Lüftlein trinken, ach, für eure Lust. Ich will den Tag im Schwan. Ist das doch schön. Ich will den Tag im Schwan. Camillo, man muss unter die Leute gehen. Vergesse ich zu essen. Ich spinne, ich spinne. Danke. Bitte. Hat es dir gefallen? Doch, doch. Apropos schön. Schwarz steht dir gar nicht gut. Schwarz ist ernst. Schwarz ist finster. Schwarz ist traurig, rot ist besser so wie ich. Schau mich an, rot ist das Blut und Blut ist Leben. Rot das Herz und Herz ist Liebe. Rot geht die Sonne.
Wechsel machen wir das Leben bunter, Leon. Ich heiße Camillo. Charmant, Camillo, das Chamäleon. Dann ist rot werden wohl kein Problem. Schäm dich, Camillo. Na einfach, Hauptsache rot. Achtung, Bern im Anmarsch.
Zeig mal, was du kannst. Warum? Was wissen wollen. Ich so auch so coole Streifen, wie wir sie haben. Na klar. Ja, dann mach mal. Bis dann. Sie kennt die feinsten Plätze, hat das, was ich gerne fresse. Riecht die Biene nach Ratine? Ja, die Biene wohnt in Waben. Ja, sie wohnt in großen Waben und die Waben wollen wir haben. Du sie haben, aber leider riecht die Biene nicht nach Fisch. Normalerweise kommt mir nichts als frischer Fisch auf meinen Tisch. Normalerweise sucht man Eisbären fressen, nicht in einem Wald. Im Dschungel ist doch viel zu heiß und deine Schnauze viel zu kalt. Ich bin der Eisbär, weißer Kaiser, immer frei und immer wild. Ich lebe leichter in meinem Eis, mir auch mein Lebensraum der schmilzt. Und es lässt mich eisig kalt, was der Braune heute sagt. Ich habe Hunger, will was fressen, morgen ist ein neuer Tag. Bei jedem Ziehen im Riesenzuhr, im Riesenpool. Nicht mehr viel nur meinen Stil und dieser blieb halt cool. Du bist der Weißbär, ich bin ein Braunbär und keiner weiß mehr als der Braunbär. Mit einer Braunbär nicht so Braunbär wäre das richtig gut, dass ich mit Braunbär niemals glaube, weil sowas liegt im Blut. Und die Farbe brauner, braunen Bären erinnert mich an Puff und somit füllt ihr auch die meisten Seiten in meinem Witzebuch. Ich bin Bruno. Ich bin Knut, richtig Bruno. Absolut, okay, egal woher du kommst, ich sehe, was du suchst. Wir könnten doch zusammenfressen. Na, also gut. Lass das Betteln weg, hör mit dem Tatzengruß. Den Bärentatzengruß, ich bin der beste Rapperbär, nur damit das klar ist. Du bist ein Teddybär und sonst gar nicht. Schnauze! Wieso, ich sag's nur, weil es wahr ist. Ihr Gangsterbär, neuer Verhalten ist so fraglich. Ruhig Blutklappe zu, sonst kommen wir gleich zum D-Day. Ich brauch live nur mein Mic und den Beat vom DJ. Schaut mal mich an, ich hab Streifen. Bloß am Schwanz. Und eine Brille im Gesicht. Richtig, ganz genau, das bin halt einfach ich. Hört endlich auf, euch anzugreifen. Wollt ihr fressen oder nicht? Ich hab auch Lust auf ein paar Larven, richtig gelblich, weich und dick. Und Bienen sind in Waben und die Waben wollen wir haben. Aber keine kleinen, ich brauche etwas für den Magen. Nein, nein, eher eine Wabe so groß wie ein Hektar. Eine Wabe voller Nektar, voll Honig, Pollenlarven, fette Larven, fette Larven. Du bist gelbe Biene Meier und eine Biene, die legt Eier. Und aus Eiern werden Larven, fette Larven, fette Larven, fette Larven, fette Larven. Ey, flotte Biene, wo wohnst du, sag, wo sind deine Waben? Oder sind wir vielleicht überhaupt nicht eingeladen? Es wäre sehr schade. Vor allem für den großen weißen Knaben. Er kam mit scharfen Krallen extra aus verleihsbedeckten Staaten. Wie zu oft muss wir schon unseren Erfolg im Knast feiern. Das verkackt, ja. Nein. Na dann mach weiter, sag kleiner. Wieso willst du denn nicht mit uns teilen? Wir sind doch richtig nett und sicherlich nicht hundsgemein. Nun wird's Zeit, höchste Zeit, mein gestreifter Freund. Weil jeder von uns von dem Fresschen schon ein Weilchen träumt. Versteckst du etwa all dein Futter unter diesem Rock? Raus mit der Sprache. Wo ist nun der Bienenstock? Hey! Was summt das so? Also, du hast so uns reingelegt. Es ist ein Kamel und die Bienen. Die Bienen haben uns reingelegt. Auf Backe! Aber was summt das so? Die Bienen! Na was? Wo hat der DJ seinen fetten Sound? Hört auf, sonst werde ich schlecht gelaunt. Und du, mach das nie wieder. Du gelbes Ei. Mit deinen schwarzen Streifen. Oh.
Gesicht. Und er ist importiert. Hat sich aus dem Kontinent geirrt. Der ist nicht von hier. Wer ist die Schöne? Nicht von hier sein, das ist cool. Nicht von hier sein, das ist cool. Nicht von hier sein, das ist cool. Das ist cool, verstehst du? Und willst du cool sein, musst du so sein wie ich. Willst du cool sein? Willst du cool sein? Willst du cool sein? Ja. Willst du zu uns gehören? Ja. Aber ja! Hey, bleib cool. Willst du cool sein? Dann musst du so sein wie ich. Wie du? Wie du? Wie du? Wie der soll ich jetzt sein, um cool zu sein? Wie du? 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 Hey. Wie du? Uff, das war knapp. Und die Brille. So cool. Ist sie cool? Ja. Ist cool. Cool? Cool. Brille ist cool? Cool. Cool. Genau genommen einen Schlängel für dich.
ein Zufall, dass man sich hier trifft. Kennen wir uns? Ich bin die Boa. Bebababoa. Bin zwar ein wenig groß geraten, aber Gegensätze ziehen sich an, nicht wahr? Boa. Und ich bin ein Cobra Boy. Ich weiß. Was ist? Warum tanzt die Kobra nicht? Oh, Cobra Boy. Ich bin ein Chamäleon. Ich will, dass du eine Kobra bist. Die Brille ist aber nicht von einer Kobra. Egal, für mich bist du eine Kobra. Tanz mit mir, tanz mit mir. Tanz ein Tango mit mir. Ich will nicht. Ach so, du willst nicht. Du willst was Stärkeres als ein Tango. Willst du mal probieren, mein gutes Gift? Du hast Gift? Mein Gift ist die Umarmung. Und das soll wirken? Bei jedem wirkt es anders. Willst du mal probieren? Ja, ich hab nichts zu verlieren. Umarme mich, umschlinge mich, umarme mich, umschlinge mich. Ein Chamäleon und willst sein wie ich, so lila, so ausgefallen, so besonders, so lila la, so bibobaboa, so lila la, so bibobaboa. Ich kann dich so lila la machen, ich kann dich.
Schade. Schatz, das war wohl zu viel. Ich wäre so gerne Tango Queen geworden. Jetzt muss ich singen und umschlingen. So, bibopabo. Schocando para no chorar. Ist es wieder schiefgegangen? Träume ich? Lebe ich? Na, wenigstens bist du nicht tot. Wo bin ich? Na, wo? Im Wald. Oh nein. Oh ja. Mach es so, das ist cool. Nein, mach es so, das ist cool. Nein, so, nein, anders sein wie ich. Nein, wie ich. Und was habe ich davon? Immer werd ich verwechseln. Immer kriege ich für den anderen drauf und manchmal fliege mein Herz. Manchmal schlägt mein Herz.
Hage auch? Nein, nicht du auch noch. Angsthase, das sagt man so. Die Nachtigall schlägt. Horch! Wo ist dein Mann? Er hat mich noch nicht gehört. Vielleicht ist er weit weg. Wann hast du ihn zuletzt gesehen? Vor einem Jahr. Was, so lange? Du suchst ihn immer noch? Das ist so bei uns. Wir trennen uns jedes Jahr und treffen uns ein Jahr später wieder. Wir trennen uns und treffen uns. Wir trennen uns und treffen uns. Das muss aber anstrengend sein. Schön ist das schon. Versuche ich es auch einmal. Ich komme. Ja, wo bleibt der Widerhall? Schrecklich rauschen. Wie Donnerton und Wasserfall. Ja, schrecklich. Schrecklich ist dieses Rauschen. Wie fernen Donners Widerhall. Wie fernen Donners Widerhall. Für den Widerhall bin ich zuständig. Ich spinne.
Du kannst wohl nichts anderes als nachplappern. Ja, das ist cool. Caramba. Und du kannst deine Farben wechseln. Ja, das hat mir bis jetzt nur Probleme eingebracht. Nenn es Erfahrung. Hä, warum das denn? Weil du noch lebst. Ja, wieso? Ich war ein braunes Blatt. Eine schwarze Mücke. Eine rote Spinne. Eine gelbe Biene. Ein bebrillter Bär. Eine lila Schlange. Ey, von der Nachtigall blau. Und jetzt bin ich grün vor lauter Ärger. Ja, doch nicht überall. Ich weiß nicht mehr, was ich selber bin. Wer du bist? Also, ich bin jedenfalls ein bunter Vogel und immer gut drauf. Ja, und ich bin ein buntes Chamäleon und immer schön drauf. Sie sind wohl immer gut gelaunt, wie? Wenn schon gelaunt, dann wenigstens gut. Von allem, was genommen und welch für dich fast dir gefällt. Du kannst die Farbe wechseln, ja, du kannst dich sogar häuten. Und doch immer du selbst bleiben. Ja schon, aber was bin ich selbst? Was bin ich selbst? Du bist die Verwandlung in Person, denn du bist ein Chamäleon. Du kannst jeden Tag etwas Neues ausprobieren und dich immer neu kreieren. Du selbst bist die Veränderung bist du selbst. Aus der Raupe wird ein Schmetterling. Aus der Apfelblüte wird ein Apfel, aus dem Baby wird ein Kind. Du bist die Verwandlung in Person, denn du bist ein Chamäleon. Du kannst jeden Tag etwas Neues ausprobieren und dich immer neu kreieren. Du selbst bist die Veränderung bist du selbst. Ja, ja, Baby, Kind, Teenager, Erwachsener, boah. Ja, ja, schon gut. Und so weiter. Ich kenne die Details. Wir werden immer weiser. Jedem fast mit jeder Tag was Neues. Und jede Begegnung macht dich weiser. Oh, bla, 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 bla. Warum soll immer ich so sein wie die anderen? Sei du mal so wie ich. Caramba, nein. Da ging dir die Artenvielfalt verloren. Stell dir vor, wenn es lauter Chamäleons gäbe, die würden sich nur noch selber nachahmen. Und was käme dabei raus? Genau. Pappelapapp. Ich bin nun mal ein Papagei und fühle mich sehr wohl in meinen Federn. Für jedes Chamäleon kommt einmal der Moment, in dem es mit der Verwandlung werden muss. Und weißt du was? Im Chamäleon können wir uns spiegeln. Du zeigst uns, wie wir sind. Das heißt, wir unterscheiden uns dadurch, dass ich mich nicht unterscheide? So könnte man es auch sagen. Wir sind uns zum Verwechseln ähnlich. Aber nur zum Verwechseln. Schau dich an. Schau mich an, dann ist es nicht so kompliziert. Ich, Papagei, du, Chamäleon. Sehr ähnlich einerseits, sehr verschieden andererseits. Das hast du cool gesagt. Camilo, Chamäleon, Chamäleon, Camilo. Das bin ich? Ja. Das bist du? Was bist du für ein Papagei? Was bin ich für ein Chamäleon? Ich? Die Verwandlung in Person!
das. Dann werde ich mir jetzt was zum Fressen suchen. Später. Zuerst kommt die Musik. Reiß dich dann mal zum Singen auf. Zum Singen? Fressen tun wir später. Rum, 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 rum. Wir schmeißen eine Party. Auf dem Jammertal machen wir ein Nachtlokal. Boah. Party? Hab ich Party gehört? Hier gibt's ne Party, ey. Hey, Caramba! Ramba Zamba! Wir könnten Chata und Mazurka tanzen. Nein, tanz den Tango mit mir. Tanzen wir heute Nacht. Oh. Bleibt cool. Und wenn ihr einen DJ braucht, fragt doch JJ. Schnauze. Verschwimmt man mit dem Hintergrund, danach löst man sich auf im Gegenüber. Dann kriegt man Schläge wie ein Hund, dann wieder ist man ein ganz Lieber. Und zwischen ich und du und wir, ich und du und wir, geht's kräftig drunter und auch drüber. Wer bin ich, wer bist du, wer sind wir? Ich da, du dort, wir längst hinüber. Wer bin ich, wer bist du, wer sind wir? Ich
da. Und dort, wir längst hinüber, allein die Bärchen und ich, er, klingen genau unsicher. Man passt sich an, man passt sich an, bis man sich selber ganz verpasst. Von ich bleibt nur ein kleines Mann, das man zuletzt am meisten hasst. Sehnt wohl um uns zu spüren da. Und plötzlich steht man vor der Wahl, ob man spürt oder ich. Nein, ja, uns da. Jetzt hämmert mir. Das zwischen ich und du und wir. Das zwischen ich und du und wir. Das zwischen ich und du und wir, das zwischen ich und du und wir, die Grenzen fließen sehr. Ein Fluss, in dem das Leben rennt, man Hoffnung oder Schicksal heißt, dass ich, na klar, mit beiden umgehen muss und wehe.